Nackt vor dem Kamin, deshalb wohnt Ex-Pornostar Mia Khalifa nun in einem alten Haus. London, Großbritannien, auf der Londoner Modewoche gab Mia Khalifa, 30, ihr Laufsteckdebüt. Zudem postete sie mehrere Schnappschüsse aus ihrem traditionellen englischen Haus. Für ihren Aufenthalt in London quartierte sich die frühere Pornodarstellerin in einem Gebäude ein, das wie ein Haus aus dem Spätmittelalter eingerichtet ist. Das ist meine Vorstellung von einem perfekten Zuhause, schrieb die 30-jährige US-Amerikanerin mit libanesischen Wurzeln auf Instagram. Doch was wäre ein Haus aus dem Jahr 1400 ohne die passenden Bewohner? So teilte das Erotikmodel auch noch ein vielbeachtetes Nacktfoto und verwies dabei einmal mehr auf ihren OnlyFans-Account. Auf dem Selfie ist Mia komplett nackt vor ihrem heimischen Kamin zu sehen. Ihre großen Brüste werden nur von ihrem Haar und einem Bein teilweise verdeckt. Sie betitelte das Bild mit einem Text aus dem Arctic Monkeys Song Fireside: Ich dachte, ich gehöre dir für immer. Oder vielleicht habe ich mich geirrt. Ich schaffe es einfach nicht, den Tag zu überstehen, ohne an dich zu denken. Zieht Erotikmodel Mia Khalifa bald nach Großbritannien um? Ein Follower antwortete auf Mias Nacktbild: Es sieht so aus, als würdest du es wirklich genießen, dich vor dem Kamin zu entspannen. Ein anderer schrieb: Sie ist ein absolut heißer Fähiger. Mia hatte Großbritannien in letzter Zeit immer wieder besucht, nachdem sie sich in den kleinen Küstenort Whitstable in der Grafschaft Kent verliebt hatte. Dort fühle sich das Leben viel freier und authentischer an als etwa in Miami, hatte die 30-Jährige ihren Fans zuletzt auf Instagram verraten.